Ich hab gerne von Rupert und von Millie einen Jager gelernt und einen Jager lang gedeckt. Da tat ich mit zwölfern angefangen. Zwölf Jager, das haben Sie im Repertoire. Das weiß ich, du bist der. Ich bin der Franz. Bauer sind wir schon vier Leute. Das passt am Ende. Und das. Ich wohle auch in der Faust. Ich bin sozusagen ein Eingeborener. Das ist gut, sehr wohl. Ja, das kommt. Die stehen schon, glaube ich. Rupert, fang an. Der Hut. Der Hut. Es wollten zwölf Jager so ein bisschen ausgier. Sie waren so schneidig und die Nacht ist so schier. Da kämen sie hin. Von der Rösel und dir. Drinnen und ihr Leid. Ja. Aber drinnen ist still. Der Rösel steh auf. Du die Tieren aufmachen. Zwölf Jager sind draußen. Musst knopfen. Bohofen. Ich kann nicht aufmachen. Ich kann nicht auftun. Drinnen und ihr Leid. Ja. Ich bin ja ganz allein. Du kannst schon aufmachen. Du kannst schon auftun. Du kannst schon auftun. An Wildschies hast du drinnen. Du bist nicht der Hallor. Der Schmerzbratchen muss gleich kleinigst auf dir. Drinnen und ihr Leid. Ja. Musst mit ins Herz gehen. Und seit es zwölf Jager kann's mehr noch sein. Ein leberischer Schütz und da gibt sie nicht frei. Geht's huime zwölf Jager sonst kann ma's passieren. Drinnen und ihr Leid. Ja. Die Glühblatze nicht biegen. Und das Fenster geht auf. Und der stutzende Krach. Das weit um ein Hall. Bei der Stockfüchle noch. Es fürchtens die Jager. Es bockt sich der Graus. Drinnen und ihr Leid. Ja. Nehmen all Reis aus. Und die Jager sei fort. Sock des Kündel des Klo. Ich hab noch zwei Kropfen. Kehr nie r ganzer Hallon. Noch ein Schlaf um mitmeinander. Du Sackrische Bua. Drinnen und ihr Leid. Ja. Bis morgen in der Früh. Noch ein Schlaf um mitmeinander. Du Sackrische Bua. Drinnen und ihr Leid. Ja. Bis morgen in der Früh. Juhu! Juhu!